Bruder, komm, Baustell wartet. Heide Bore, lass los, yalla komm, ich hab neue Bohrmaschine. Wataf çift çanonem. Wata koy şanonem. Wataf çift çanonem. Wata koy şanonem. Nietzsche, kommst zur Arbeit, wo stirbt? Wataf, Chief Chanone, wo ist dein Bohrmaschine? Jetzt geh still, Warte, Taco, ich hab mein Bohrmaschine vergessen. Nichts normal mit mir, wo ist mein Kopf geblieben? Mori, ich kann nicht einschlafen ohne meine Bohrmaschine. Jetzt schlafen, morgen Baustellen kannst du. Wata, koi Chanone, verpiss dich mit deinem Bohrmaschine, du Horizont. Was braucht unser Land, um noch schneller zu wachsen und zu gedeihen? Bohrmaschine? Vorbaustern. Letzte